L'hépatite B ou C sont des infections qui induisent une inflammation du foie. La maladie se développe souvent, des années durant, de manière asymptomatique et reste donc indécelée. Chandra a été transfusée suite à une opération dans les années 80. Lui a-t-on transfusé du sang contaminé? Marcus s'est fait faire un tatouage durant des vacances, dans un petit studio de tatoueur. Est-ce à cette occasion qu'il a contracté l'hépatite? Bruno a, il y a des années de cela, sniffé de la drogue. Est-ce de cette façon qu'il a attrapé le virus de l'hépatite? Eine chronische Virushepatitis kommt man insbesondere über, wenn man Kontakt mit Blut hat. Das kann passieren, wenn man früher mal Drogen gespritzt hat oder wenn man sich ein Tattoo oder ein Piercing hat machen unter nicht hygienischen Bedingungen. Die zweite große Gruppe, das sind Personen, die mal Blutprodukte oder Bluttransfusionen bekommen haben. In der Schweiz war das Risiko insbesondere gross vor 1990. Seit 1990 sind alle Blutprodukte in der Schweiz jetzt aber getestet und gelten als absolut sicher. Also Hepatitis B und Hepatitis C sind Viruserkrankungen, die beide bei gewissen Teilen der Patienten zu einer chronischen Leberentzündung führen, oder chronischen Hepatitis. Das ist die Voraussetzung für die Entwicklung von einem Leberkrebs. Das sind beide sehr ernste Erkrankungen, die unbehandelt zum Tod führen können. Und darum ist die Hepatitis C immer noch der wichtigste Grund für eine Lebertransplantation in der westlichen Welt. Ich hatte mit 14 einen Skiunfall. Das war 1986. Ich musste ins Spital und hatte eine Operation. Und die Wahrscheinlichkeit ist sehr gross, dass ich dort Hepatitis C eingefangen habe. Also ich habe vor etwa 7 Jahren herausgefunden, dass ich Hepatitis C habe. Und zwar, weil ich einen Generalcheck-up machen am Unispital, weil die Gotte von meinen Kindern gefunden hat, ich schulde das meinen Kindern, dass ich mal schaue, ob ich gesund bin oder nicht. Also, als ich das erfahren habe, war das ein riesiger Schock für mich. Einerseits, ich, der alleinerziehend bin, zu wissen, wie schaffe ich das mit meinen Kindern, mit so einer Krankheit. Also plötzlich zu wissen, du bist jetzt nicht mehr gesund. Ich war einmal müde, also richtig gehend erschöpft. Ich konnte gerade einschlafen. Und ich habe das immer aufs Alleinerziehend mit 2 kleinen Kindern abgemünzt. Und habe dann gemerkt, als ich die Symptome studiert habe von Hepatitis C, dass gerade eben nach dem Essen die Müdigkeit, die ich immer hatte, durchaus mit dem zusammenhängen. Also, als ich die Therapie machen durfte, habe ich wirklich keinerlei Nebenwirkungen gehabt. Ich konnte ganz normal weiter funktionieren und das war sehr wertvoll für mich. Also ich hatte Angst vor dem, dass ich nachher ausfalle bei der Arbeit, die auch anspruchsvoll ist. Und meine Kinder haben gar nichts gemerkt, außer dass sie einfach gewusst haben, dass ich die Sachen pünktlich einnehmen muss, die Medikamente. Und also jetzt fühle ich mich wie neu geboren. Also ich kann wirklich leisten, bin nach dem Mittagessen nicht mehr müde und ich habe jetzt auch, es ist wie ein Fenster aufgegangen in meine Zukunft. Das ist wirklich fantastisch und man kann das nicht mit Worten erklären. Also es ist einfach nochmal eine riesige Chance zum alt werden und zum meine Kinder sehen, gross werden als Erwachsene und so. Also ich bin sehr dankbar. Wir gehen davon aus, dass 100'000 Personen mit einer chronischen Virushepatitis in der Schweiz leben. Von den Hepatitis C-Patienten sind aber nur knapp die Hälfte diagnostiziert. Wir haben gesehen, dass eine Mehrzahl der Hepatitis C-Patienten zwischen 1950 und 1985 geboren ist. Und darum sollten all diese Personen mit diesem Geburtsjahrgang sich mal überlegen, ob sie ein Risiko für die Infektionskrankheit haben. Also wenn du ein Risikojahrgang bist, dann geh dich testen. Das ist wirklich wichtig. Teste dès à présent ton niveau de risque personnel. www.hépatite-suisse.ch